große Tannen her, bewohnt nadelbaumreiche Mittelgebirge und die Alpen. Er ist dunkelbraun und kräftig hell gefleckt, weshalb er im Volksmund auch Starenkrähe genannt wird. Auffällig sind die leuchtend weißen Unterschwanzdecken. Im Herbst kommen die Häher ab und zu auch ins Tiefland, wo sie unter anderem Haselnüsse ernten. Daher heißen sie mancherorts auch Nussraben. Der Tannenhäher macht durch hart rollende Räh-Räh-Rufe auf sich aufmerksam.